Just not roasting on an open fire Ich habe Düfte gerne, ich habe sehr gerne Zimmert. Das ist es nicht das ganze Jahr rüber, aber ich sage gerne, in der Weihnachtszeit darf man nie mehr auslachen, wie viele Zimmert ich ins Kaffee tue oder wo immer ich es her tue. Merry Christmas to you Mein grösster Struggle im Songwriting ist effektiv seine Texte. Melodies and harmonies for ages, but lyrics make me want to quit. Manchmal denke ich, ich bin kein Songwriter, ich gebe es doch einfach nicht. Das ist einfach mein Frust-Song. Oder ja, so ein Frust-Ablah. Dann habe ich ihn dann gleich in ihm Manu gezeigt und er hat dann gedacht, komm wir probieren mal und heute ist es der Song, der absolut den meisten Streams hat. Words are hard to find Musicloft. Entdeck Schweizer Musik und hilf mit, dass wir weiterhin Popmusik aus der Schweiz mit Podcast und Acoustic Session vorstellen können. Jetzt mitfördern auf musicloft.ch Bobmusik